politics about Trump or BLM or vaccines or even things that aren't even that political, then you're just done. No money, no career, no advertisers. And yeah, so I think it's not even political. It's just like, are you with like the globalists? Are you with Slavery Incorporated? Or are you like a real human being? I'm a real human being. I say what I want. I don't give a shit about advertisers. I don't have advertisers. I make money with donations. That's the real fight. Yeah, me too. What do you think is actually going on? So I've been talking a lot about the spiritual warfare, and I'm trying to wake people up to how they're trying to feminize men and masculinize women, and it's an intentional thing from the top. That's why everybody has their gender pronouns. They're making up new genders every single day. They're trying to weaken us, and they're trying to make being a man and being funny and just not giving a fuck. They're trying to make that toxic and problematic. You probably heard all the same words, incel. They just label you with all this bullshit. And I've been talking a lot about my stream how I have privilege not being a white man, because you're here with the suit on, and you look like a politician with your headset and the headphones, and you get censored. Like, they get to label you alt-right and a Trump supporter way easier than me. Like, I'm here, like, getting sturdy on stream. I'm mixed as fuck, so I'm kind of privileged in a sense where it's harder to silence me. They can't call me a racist, alt-right. It's actually a privilege, and it sucks to see like guys like Alex Jones, or like I was reacting to this other guy. Just all these right-wing people, just immediately you get to silence and shut them up and just call them racist. Yeah, it's true. Like, yeah, you are privileged. Me and my friend used to talk about stop speeding. He would go on the stream, or Aiden Ross for that matter. They get to go on stream and they get to say, Aiden Ross would bring on all these rappers and they would say the most quote unquote homophobic things and get away with it because they're black. Being formed in front of us. Save us to Prestony. Can you, what? Wait, I don't know what that last donut said. I don't know where it came from. It's obvious the gravy's cold. Good one. Any more viewer call-ins planned? I wanted to talk to you about sex clubs and some concerns I have with my sexual escalation. Yeah, we'll see, buddy. Me and my friend used to talk about stop speeding. He would go on the stream, or Aiden Ross for that matter. They get to go on stream and they get to say, Aiden Ross. One problem I've got, and I've mentioned this to you before, and I hope it doesn't sound silly. Almost all of us who will be reporting on this stuff, certainly me, talking about this stuff, are going to be quite well insulated from the problems that we're talking about. So it sometimes takes the sledgehammer of statistics to really hit home how big a deal this is. Even front pages you can gloss over. Most people don't even buy a newspaper anymore. But when Simon starts listing there in his news bulletin the millions of people who, 24 million people are already reducing energy use in their home between March and June. Here's perhaps an even more shocking one. 16 million people have cut back on food and, wait for it, essentials. Wow. 16 million people have cut back on food and... If the economic situation meant that I was actually eating less or going hungry right now, as many of you may be, I think that the way I talked about it and the way I reported it would feel different to you. I can't convey the same sense of emergency that the 16 million people who've already cut back on food and essentials would be able to convey. And I do think it matters that Nadhim Zahawi, the Chancellor of the Exchequer, is exceedingly wealthy, because I think it matters that I'm not badly off. I think it compromises my ability to do my job as honestly and as clearly as I would like. I don't
I think I can overcome that obstacle, largely because I get to talk to you every day. It's just business. But I don't know that these people can imagine what it's like to be cutting back on food and essentials already and having debates in television studios about tax cuts, which most economic consensus agrees is the worst thing that you can do at a time like this. And I will try and explain what I think is going on. Before I do that, I'm going to read you stupid text. So this is going to take some beating. I get a lot of stupid texts from sort of masochistic people who can't help listening to the programme but hate what they see every time I hold up a mirror. And this is absolutely brilliant. Are you ready for this? Why is James criticising Boris and his Chancellor being absent when Bank of England governor, spelt wrong, makes his statement yesterday, but at the same time forgetting to mention that his buddy Martin Lewis is on holiday as well? So private citizen and journalist Martin Lewis has gone on holiday. It's apparently equivalent to the two most powerful politicians in the country being on their holidays at precisely the moment the Bank of England announces that we're staring down the barrel of one of the worst economic crises in living memory. That is what footballification does to you. That is what happens when your Boris Johnson badge is stuck so tightly into your chest that you won't be able to get it off in a month of Sundays. Oh, private citizen journalist has gone on holiday. Ha! Ha ha! You shut up with your criticism of the Prime Minister and the Chancellor of the Exchequer for being AWOL on a day like today. For the record, I don't think it matters that much. I think, like, perhaps once again, we find ourselves in the role of the boy in the crowd with the promising you a tax cut. So the woman... It is 10:35 and it is almost refreshing but not exactly uplifting to share a degree of confusion and or ignorance about the economic situation, because nobody knows. If it was science, if it was an exact science, then you would simply do X in expectation of Y, or you would add X to Y in expectation of Z. But they don't know. They tweak and they do things. Chancellors disagree with each other. Politicians disagree with each other. And crucially, economists disagree with each other. Richard Murphy, who is a brilliant communicator and for my money, a brilliant economist, has issued a very lengthy thread, which you may have read. I know a lot of you are telling me to read it, that offers up a completely different approach to the current crisis and offers up a very arresting description and analysis of the current crisis, which I think pivots upon one central point, which strikes me, looking at the numbers released by the Office of National Statistics today, as an eminently plausible point. We are heading towards a stage where millions upon millions of people will not be able to pay all of their bills, will not be able to pay their bills. And that will include, of course, energy bills, water bills. And what happens when that happens? And companies, of course, will go under, which increases unemployment. And Richard writes that unemployment is a much bigger problem for a population than inflation. We may talk to him, actually, although I would be amazed if he hasn't been on LBC at least once or twice already this week. But the idea that the Conservative leadership candidate is then being conducted on grounds that barely seem to recognise the reality of what the country is facing is, well, that is your perfect Brexit legacy, I'm afraid. If you're going to prioritise the colour of passports and intangibles like sovereignty and how you feel about foreigners over things like international trade, fiscal responsibility, evidence-based policy making, then you are going to end up in a whole heap of trouble. We'd still be in trouble anyway. If we were still in the European Union, we'd still be facing a lot of these problems, but they simply wouldn't be as big. COVID and Ukraine have created a hell of a lot of problems. So lots of other countries dealing with the aftermath and the impact of COVID and Ukraine, but not dealing with the idiocy of becoming the first country in the history of the world to impose economic sanctions on ourselves. And that's not an opinion. That is, as they often say, as I often say, that is just counting. I think Rishi Sunak might just have committed a fairly major boo-boo in Tunbridge Wells, of all places.
I'm disgusted. I wonder how old you have to be to get that rather weak gag. It doesn't really pop up much anymore, but it used to be that like newspapers would get letters from Disgusted of Tunbridge Wells about how awful the BBC was for showing pictures of ladies wearing skirts above the knee or something like that. I think Sunak might just have dropped an almighty clanger. I'm going to play you. Do you want to hear? Should we just find out together? Should we have a listen together and see if... pardon? Yeah, in Tunbridge Wells, as I just mentioned 4 times. Here it is. I managed to start changing the funding formulas to make sure that areas like this are getting the funding that they deserve. Because we inherited a bunch of formulas from the Labour Party that shoved all the funding into deprived urban areas. Then that needed to be undone. I started. Take care. First blood. Minions have spawned. Venture off the beaten path. So much more to see. The forest holds many surprises. A promising
Wait until my seeds take root. An ally has been slain. Just a harmless flower. There. Take careful steps. Venture off the beaten path. So much meat to see. You have slain an enemy. A promising garden. My wait until my seeds take root. Just come closer. An ally has been slain. There. You've unfinished what they see. My prey thinks it's clever.
much more to see. The forest holds many surprises. Enemy killing spree. Garden. Wait until my seeds take root. Come closer. Enemy rampage. Shut down. Such a busy world. Shut down. Your team has destroyed a turret. Just a harmless flower. Your turret has been destroyed. Take careful steps. An ally has been slain. Venture off the beaten path. An ally has been slain. Here's so much more to see. Been destroyed. The forest holds many surprises. An ally has been slain. An ally has been slain. A promising garden. Until my seeds take root. Come closer. Be ready.
Things aren't always what they seem. Your team has destroyed a turret. Shut down. Enemy killing spree. An ally has been slain. Just a holy Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. The beaten path. Your team has destroyed a turret. Shut down. Enemy rampage. An ally has been slain. An ally has been slain. So much more. User joined your channel. Toxic Mensch. The forest holds many surprises. Wait until my seeds take root. Enemy rampage. An enemy has been slain. An ally has been slain. Things aren't always what they seem. Such a busy world.
Hallo? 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 Mensch, Johannes. Your inhibitor has been destroyed. Venture off the beaten path. Das war ich hätte auch noch so AIDS war. Ja, heute bin ich das voll gelogen. Ich hab gemeint, ab 12 soll es besser werden. Jetzt langsam wird es ein bisschen dunkel bei uns erst. Ey. Doch jetzt so ein Wetterheini mal werden sollen und dann es mal richtig machen. Nicht so wie die ganzen Naps. The work of undoing that. You did what? Let's play. I remember Tunbridge Wells, one of the wealthiest parts of the country. Let's have another listen there, Rishi. I managed to start changing the funding formulas to make sure that areas like this are getting the funding that they deserve. Because we inherited a bunch of formulas from the Labour Party that shoved all the funding into deprived urban areas. Then that needed to be undone. I started the work of undoing that. Right, the kindest thing I can say is that he might be in the countryside and he's talking about redirecting funding from deprived urban areas into the deprived meadows of Tunbridge Wells environs. I don't think you're meant to say that out loud, Rishi, are you? God, those bloody Labour politicians pumping money into the poorest parts of the country. Well, I tried to turn that around so that you, sitting in a field full of Conservative Party members, a bucolic idyll. Is it in Kent, Tunbridge Wells? I think it's in Kent. Yeah, Kent's got some poor areas, hasn't it? Maybe he's sitting in one of them. He's sitting in an orchard. Weißt du, was das Schlimmste daran ist? Nee. Morgen am 8. ist mein Velux Gateway ausgestiegen und zwar das ganze Tag der Trollläden offen. Heute Morgen. Ich nehme mal normalerweise der kühlste Raum. Ach nee, geht nicht, weil der ist auf dem Velux Gateway. Dann nehme ich der zweitkühlste Raum. Ah, 28 Grad. Angenehm. In den Raum würde ich gehen. Bei mir im Büro 29. Wann waren wir soweit? Um 17 Uhr erst. Ah, okay. Peak-Temperatur war heute um 3. So spät. So, hast du auf meine Frage geantwortet? Ja? Nö. Okay, dann ja, muss ich noch eine Runde machen. Report ich einen ADC, weil er Anfang Trolle hat und 5-0 stand, obwohl er kein Jungle, keine Top und keine Mitte hatte? Ich glaube nicht, oder? Was? Ich hab doch keine Ahnung. Mein ADC stand 5-0 und unsere komplette obere Seite stand ungefähr 0,9, 0,10. Und er hat dann irgendwann angefangen zu roamen und zu trollen.
Reporte ich ihn dafür oder nicht? Ich schon. Ja, aber es war basically unwinnable. Mir hatte 3 Inter. 09, keine Ahnung, wenn da jetzt jeder, kommt drauf an, wie das ist, wenn da jetzt einer 05 oder 06 steht und die anderen nur G stehen, ist ja fein trotzdem. Ja, dafür 5, ich weiß ja nicht, was er für ein ADC war. Kaiser. Kalista. Kalista. Ja, gut, Kalista. Der Champion abhängig. Seinem Gegenteam. Aber wir haben die Botlane halt gesmashed und er geht auf die Lane, wo ihn jeder töten kann. Also bei Minute 11 finde ich ein guter Zeitpunkt, ne? Unser Jungler steht 1-3, unsere Mitte 1-2 und unsere Toplane 0-1 mit 30 Farm hinten. Und Jax gegen einen 1-2 ist ja nicht schlimm. Also er war Jax oder was? Der 1-2 war ein Weiger. Nee, der Top. Der Top war Jax mit 60 Farm gegen einen Tam mit 90 Farm. Tam ist halt AIDS dagegen zu spielen. Und sie stand zu dem Zeitpunkt 6-3. Hier machen wir mal Minute 15. Minute 15. Schöner Moment. Toplaner ist jetzt 50 Farm hinten. Na gut, aber wie viel steht da immer noch 0-1 oder was? Immer noch 0. Na, wenigstens Inde da nicht, sondern spielt der Dev. Ist ja okay. Wenn ihr seht, dass ihr winnt, ist ja eigentlich fein, was wir. Meine Kalista steht 8-4 jetzt. Und Midlane steht 1-4 und der Jungler steht 2. Nee, ist ein Report. Die hätten nicht anfangen müssen. Ja, kommt ein bisschen auf die Champions an, natürlich. Legit. Da hat die angefangen, Inter, weil ich das First Tower Gold alleine genommen habe. Die stand 8-4, never, oder? Sehe ich schon tilted vom Gamewalk, kann schon sein. In Kent, saying it's War beeindruckt. Die Botlane hat zusammen so viel Damage gemacht wie ich alleine. Und meine Kalista hat nochmal 22. Ach, ich habe keine Lust, solche Games zu verlieren. Warum? Okay. Warum intet immer jemand, Philipp? Warum? Lol, ein scheiß Game ist. Deswegen. It's Jack's business. The soil in this region is different from the location of my first hut, so I may have to adjust my technique.
I'm probably going to need about 400 bricks to complete the intended projects, so it's going to take time, but it all begins with that first brick. Aber was macht man in so einem Game, Philipp, ne? Wenn Midlane gefeedet ist, Jungle gefeedet ist, gehe ich dann trotzdem auf die andere Lane? Wenn mein ADC geht, wahrscheinlich schon, oder? Muss wahrscheinlich im AEC gehen und einfach versuchen, so viele möglich Fights wie es geht und taken. Wenig wie möglich. Oder So viel wie möglich. Was? Ja, ihr habt zwei Hard-Losing Lanes, wo der Jax irgendwann wahrscheinlich sich fangen wird, aber wahrscheinlich too late. Wo der Kalista, die hyper fett ist und wahrscheinlich gerade auf dem Spike ist und jetzt erstmal nicht mehr spiken wird, bis sie 4 Items hat. Also muss jetzt irgendwie hier im Spiel halten. Wenn du einfach nur so vor dich rumdümpelst, wird Zyra und Kalista eigentlich relativ weak. Weil ihr beide gerade auf Power Spike seid und keinen anderen mehr kriegt für die nächste Zeit. Ja, danke. Das muss das Game eigentlich flippen. Ja, mein Gedanke war, ich gebe dem Ezreal jetzt net 4 Plates. Tatsächlich ziemlich egal in dem Moment. Also wenn er wirklich 5-0 oder so auf der Botlane standet, dann ist er jetzt so weit hinten, dass er einfach komplett irrelevant ist für das Game. Kann da auch 30 Plates kriegen. Der soll auch nicht vergessen, wenn du, wie du sagst, ein komplettes Team Giga Week ist und du dann nicht da bist in den Fight, dann muss die Kalista halt gefühlt 1 gegen 3 spielen oder so. Ja, das ist eben das. Und sie hat ja das Potential 1 gegen 2 zu spielen und da bist, könnt ihr wahrscheinlich 2 gegen 3, 2 gegen 4. Wenn die anderen nicht komplett AFK sind, wenigstens versuchen zu spielen. Boah, verlieren würde das Game ist wahrscheinlich, aber anders könnt ihr euch nachmachen. Die einzige Chance, wie das Game gewinnt, ist, dass es jetzt 2, 3 Games flippt. Oder 2, 3 Fights flippt, 2 reichen im Normalfall. Und dann, dass ihr damit so die Mentally von den Gegnern fickt, weil die Botlane von denen würde eh schon nicht spielen, wenn die so hart verloren hat. Und wenn ihr dann noch eine Lane zum Tilten bringt, dann kann man das Spiel schon noch spielen. Weil ich sag mal, Tam ist nicht so gut gegen Kalista, wenn die Kalista nicht bad ist. Ja, die hat dem halt kein Damage gemacht. Ne? Mhm. Ich glaube eigentlich, wenn du so da bist, ich soll zusammen macht ihm schon Damage eigentlich. Allein Kalista Passive, Liandris, rennt und das schon. Oder schon wieder Hourglass First gebunden. Nee. Macht es nur gegen das All-In. Ja, aber ich habe 100% Winrate da drauf. Ich glaube, ich muss das wieder anfangen. Ja, das war bestimmt nicht schlecht in manchen Matchups. Weil ich nur Bait bin. Kann ich ja der bessere Bait sein. Dann habe ich die
Ja, gut. Ist jetzt nicht so, dass, wenn du in der Mitte gegangen wärst, ja 80% Winrate oder so hättest, sondern ihr müsst halt ultra lucky Fights kriegen, damit ihr das überhaupt noch gewinnen könnt. Boah, ich kann halt direkt wieder ins Bett gehen, ne? Ich sag's dir. Müde. Weiß nicht. Anscheinend, ne? Anscheinend, Johannes. Oder ich werde einfach alt. An dem braucht man echt weniger schlafen, ne? Wissen. Das ist so inzwischen. Was ist älter und brauchst mehr Schlaf, oder was? Wenn du noch nicht ganz so alt bist, dann brauchst du halt noch mehr Schlaf, ne? Okay, beide mir das nicht. 3 Pflanze und ist gesnärt. Und der ist auch tot. So much more to see. Der Jungle trollt. Sag doch sowas nicht, Johannes. Sag doch sowas nicht. Er hat uns gerade eine Wave versaut, die Wave nicht kalte und den Kill nicht genommen. Das ist doch normal, Johannes. Das ist doch normal. Take careful steps. Den flasht erst, wenn er schon sicher tot. Und es war mal eine.
The forest holds many surprises. Killing spree. Warum conteste mir gegen 3 Leute in Dragon gegen Hackery mit 3 Kills? So much more. Ohne Jungler da. Fragen, die kann man nicht beantworten, Jonas. An ally has been slain. Everyone is watching. Shall transcend. Ich find's so schlecht. Wir verlieren gegen. Das ist Aufgabe. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. A promising garden. What lurks beneath the soil? Just a harmless flower. The forest holds many Okay. surprises. Und Jin läuft jetzt dem Lee Sin nach und versucht ihm die Camps zu klauen. Oder wenn du sagst, ich bin toxisch, ne? So much more to see. Wir müssen legit nachher nur warten.
Oh ja. A summoner has disconnected. Your turret has been destroyed. Everyone is A watching. summoner has disconnected. Such a busy world. A summoner has Shall transcend. rampage. Come closer. A promising garden. Es regnet bei uns, Hannes. Oh. Das wird alles aufreißen, ne? My prey thinks itself clever. These aren't always what they seem. Wait until Schmutzbotlane und a summoner has disconnected. Defeat. war da komplett ab. Lohnt sich das Game noch zu spielen?
Previously on Primal Tendencies. It is said that food, water, fire, and shelter are essential for survival, but I think that list should also include sleep. After spending several nights under rocks and simple shelters, I found that I wasn't getting enough sleep because of the discomfort of lying directly on the ground. Depending on the climate and weather conditions, I think that often what is more important than building a shelter is creating enough comfort to sleep. I am in the process of making adobe bricks for the new hut, but this morning I went down the mountain to a place where I found Palo Verde trees. The highly nutritious edible bean is found inside the green pods Aber auch mir and liegt is das a Spiel, ja. good source of protein. Bald kommt WoW raus, ja, das ist nicht das WoW-Spiel. Weil sagen doch schon wieder alle, das neue WoW macht alles anders. Das sage ich jedes Mal. Ja, darum geht's ja nicht, oder? Es geht um die Hoffnung, nicht ums Resultat. Ja, die Streamer, die da damit mit dem Geld verdienen, denen vertraue ich natürlich. Hallo? Da gibt's eine neue Rasse, Johannes. Drachen. Du kannst den Motherfucking Drachen spielen, Johannes. Der zwar richtig scheiße aussieht, aber es ist ein Drache. Weißt du was? Die haben diese neue Klasse, diese neue Rasse released. Und dann einfach 10 Minuten später oder so postet einer, die haben einfach das Succubus-Model genommen und aus dem schwarzen Zeug von den Succubus-Model haben die so Schuppen gemacht und das ist dann das neue Rasse. Ja, wenn du Vorarbeit leistest und sowas nehmen kannst, ist ja halt smart. Sieht so scheiße aus. Succubus? Ja, nicht die alten Succubus. Nee, das würde überhaupt nicht nach dem Drache aussehen, aber so diese neuartigen Succubus. Mal anschauen, die sehen richtig kacke aus. Die Drachen. Really? Hm? Diese rot- und grünhaarige. Die Frau. Die haben so eine Menschenform und dann so eine Drachenform. Ja, oder genau. So. Ja, genau. Ja, das ist so eine Kombination aus Elfe und Succubus, oder wie? Weiß nicht, das Originalmodel ist anscheinend irgend so eine Succubus. Und dann haben sie einfach dieses Farbpattern gegen so Schuppen ausgetauscht. Schuppe? Ich sehe keine Schuppe, ich glaube, ich hab's falsch. Die haben doch so schuppenartige Haut, oder? Also in Drachenform. So, in Drach. Ja, nicht. Ist das der Drache? Ich weiß nicht, was du gerade anguckst. Aber probably. Der Drache sieht aber dann gut aus, ne? Das ist ja ein richtiger Drache. What? Okay. Es gibt halt auch Leute, die Pandas mögen, ne? Da kann man halt einfach nichts machen. Das war ein Hater, ne? Ja. Wenn du mit der Rachel nicht klarkommst, ne? Musst du nicht auf alle Pandas haten. MOP hat alles kaputt gemacht. Ja, aber nicht wegen der Pandas. Auf Pandas sind auch eine, dass die beide Seiten sein können, ist auch schon dumm. Ja, das ist dumm. Und Mönchklasse ist absolut geistige Behinderung. Ja. Das. Ja, Pandas. Mönch konnte doch mehrere sein, oder ne? Matze war doch Ja, das auch kam aber Mönch, mit oder? MOP. Da wo die Pandas rauskamen, da wurde die Klasse introduced.
Ja, die Klasse der Pandas Ich habe gewesen. keine Lust, jetzt da genau nachzugucken, was da was ist. Mir egal. Ja, wenn du willst, dass ich mir was angucke, dann links. Ne? Ey, was ist denn los, Johannes? Ja, ist halt so, ne? Ich kann nichts dafür, dass du gewogen hast in den Games. Okay. Ich bin nicht sicher, ob das eine faire Einschätzung ist, ne? Bro, diese scheiß Kommentatorin, ne? Die eine bei League, man, die geht so auf den Sack. Warum musst du die ganze Zeit reden, Alter? Wenn du keine Ahnung von League hast, ist ja okay, aber dann sei doch die nicht redet. Topside quadrant yet again. Yeah, very far forward. His team is not really close by. And I think you're 100% right, Trouble. I think Aljoya smited that Haben red die nicht buff, fast alle picks up some Kompetente verloren? HP to Gibt's survive, noch einen and Rogue Kompetenten? are now stepping back. Ja, es gibt da zum Beispiel den Dracos, der die Fights relativ gut casten kann. Oder relativ schnell redet und clean redet. Jenkos. Ja, krass. Dracos. But Mad are not yet Drakos. extending to the point they can get punished. Der gerade redet, oder was? Nee, das ist der diese Rap-Parts macht. Das ist der immer ganz schnell redet während den Fights. Der streamt oft mit dem Catril. Und Catril labert ja sonst und der labert immer, wenn es fightet. Exhaust is thrown out. Trimby caught by the prison is going to be forced to flash over the wall. The Dieser Wikinger-Verschnitt, meinst du den? Was für ein Wikinger-Verschnitt? Nee. Der die Raps immer macht. Ich weiß halt nicht, wer das ist, ne? Das ist halt eine scheiß Erklärung. Der aussieht wie gerade 99% der Welt mit so einem 3-Tage-Bart und einer Brille meistens. Oh, den kenn ich gar nicht. Der am längsten da ist, glaube ich. But we mentioned Rogue can't join these fights. Although Amne's bot lane Malrank is towards the bot side of the map as well. They cannot join. Your Amne doesn't have teleport. The only one you have there is Larsen. And all they're doing is pretty much getting out of dodge and trying to get out of a sticky situation together. They blow the summoners. They blow their ultimates as well. Trimby blew both of his summoners. Larsen has to block his ult, which means that even if he finds a way back into the fight, doesn't have the ultimate to find, so the Ahri is not as potent. And Mad, slowly but surely, keep creeping back in. They keep finding these peaks, and the first ones in the river. They are. There's no teleports, remember? Trouble just talked about it. They're late. Rogue are not going to arrive in time. Baron is being burned down. 4,000 hit points. It's gone. It's gone. Mad Lions have secured the Baron. True Shot Barrage made it very, very close. AP-Serie, das ist doch schön. Das ist doch keine AP-Serie, oder? Die hat gerade aber mit der W ganz schön Damage dealt. Ja, die krittet doch zu 100%. Wenn du durch eine Wand jemand triffst. Müsste es. Okay. What the fuck? Zu was komme ich denn hier, Philipp? Sind das Bros? Das sind die 2 besten Teams in Europa. Ja, wir haben keine Chance an Worlds, ne? Ja, Philipp, ich kann nichts dafür, dass du so Bobo-Teams feierst, ne? Ne, ist AD. Mhm. Ja, es bestimmt liegt an Thalia, weil jede Region, die einfach First Really Busted ist.
Boah, Excel gegen Chichu ist auch ein Banger. Warte, oder was? Nee, das kommt jetzt. Die sind Dritter und Vierter, glaube ich. Nee, Fünfter. Dritter und Fünfter oder so. Ich muss ehrlich sagen, ich finde, das Pro-Play hat vor ein paar Jahren mal irgendwie der Appeal verloren für mich. Boah, bist du wahrscheinlich einfach nicht mehr so committed in LoL. Ich glaube, du bist unranked. Mit Diamond 4. Diamond 4, Johannes. Einfach eine Nichts von Maschine. Commitment, ja. Ich habe meinen Peak erreicht für die Season. Nochmal kurz öfter. Oh. Oh, ah, so wieder da. Tschö. Was bist du? Ah, Johannes. Machen wir jetzt? Wir können League spielen, aber ich bin halt am Shisha-Raum. Das mit ernst nimmst, ne? Das ist die Frage.
Wird wieder auf alle der Account loggen oder gespielt? Shisha rauchst, macht's ja nicht so fies. Hä? Und du Shisha rauchst, macht's ja nicht so fies. Ich ja weder Shisha rauche noch richtig LOL spiele. Geht halt nicht. Dann gucke ich Rogue gegen Excel. Deutsche 2 gegen Excel rum. Aber Johannes, heute war eigentlich ein guter Tag, ne? The weather here is dry and Das warm hat, at this macht's time grad of schon, year, ja. and a shelter is really not that important. Aber heute, ich But dachte, ich getting krieg sufficient rest is Anschluss, weil ich really nicht vorankomme. With this match, Aber der I Dude will ist einfach mal wieder weg, weil sein definitely Kind schon rest wieder well krank ist. Das ist anstrengend, Philipp. Du bist neu und machst was anderes, was du normalerweise gar nicht machst. Was sich aufgeregt hat, weil er das ja schon angesprochen hat und ich das noch nicht umgesetzt habe. Philipp, du bist on Stream, ne? Ich wäre vorsichtig von dem, was du. Wenn dein Chef das sieht, ne? Da steht die Nummer von dem ganz schön anrufen. Die Nummer hast, das ist der Chef. Ja, ich weiß, aber das macht ja nicht mal Sinn, soll ich ihm sagen, guck mal, was der gesagt hat. Hier, mein Stream schnell! Der lässt doch Holy nicht so. Ja, Philipp. Aber ich könnte dich auch zurück erneuern, Johannes. Ruf einfach an und sag, du warst das mit dem Link. Schicken sie dir nochmal 10 Versuchslinks. Ja, das wissen die doch. Was? Ach Nee, so, du warst das ja nicht mit dem. Du warst ja nicht der Hack und du Ach hast so, ja nur nee, bei dem das Ding nicht. verkackt, oder? Bei dem. Das nicht, ne. Bei dem Test. Ne. Ich hab den Test verkackt, ja. Davor war ich brav. Der eine, der macht so Hardware-Scheiße, ne? Fragt er mich auf einmal so, mitten heute so komplett ohne irgendwie Kontext, einfach so, ja, du hast doch studiert, oder? Ich so, ja. Da hattet ihr doch bestimmt, wie man richtig patcht. Was? Ja, wie patcht man richtig? Und ich denke mir, hä? Redet der vom Patch-Kabel oder? Nein, vom Patchen, wenn du Programme Update. patchen und so. Ob es da eine Strategie gibt. Und ich habe dann meiner nur so, hä? Was soll da für eine Strategie sein? Ja. Ja, eigentlich musst du ja alles aktuell halten. Und ich so, Ja? ja, wenn es halt out of service ist, dann bist du halt angeschmiert. Aber du bist auch, selbst wenn es in Service ist, kann dir das ja passieren. Das ist nur passiert nur häufiger, wenn du nicht in Service bist. So. Was jetzt passieren? Jetzt, wenn du PHP 5 benutzt, ne? Ja. Und dann gehackt wird. Das ist halt höhere Wahrscheinlichkeit, als wenn du PHP 9 nutzt. Oder 8. Aber es bringt dir ja nichts, wenn du 8 bist und der dich trotzdem hackt. Dann bringt es ja auch nichts, wenn du auf PHP 8 bist. So. Die Wahrscheinlichkeit ist halt geringer, dass es schafft, ja. Ja, aber sonst nichts. Ja. Er wollte so, ob es da nicht eine Strategie gibt, wie man das handhabt. Und ich so, ja, entweder beistell dir den sauren Apfel, dass du immer alles updaten musst und alle deinen Quellcode alle 2-3 Monate gefühlt kontrollieren musst. Wenn du jeden Scheiß immer updatest, oder du holst es, machst halt den größeren Springen und bist dann halt ein höheres Risiko und Sicherheit. Was anderes kannst du nicht machen. So. Ja. Wie lernt man das nicht da, die Strategie? Und ich, hey, Ich glaube, das war bestimmt eine intelligente Frage und ich verstehe sie nur nicht. vielleicht verstehe ich es auch nicht, aber ich habe es nicht verstanden, was er von mir wollte. Ich verstehe es auch nicht. Die Vor- und Nachteile liegen ziemlich auf der Hand, würde ich mal sagen. Vor allem dann hat er gemeint, so irgendwas mit Linux. Irgendwie die Linux-Updates sind komplizierter als die Windows-Updates. Das ist richtig. Obwohl ich nicht ganz verstehe, warum. Aber Weil der von früher kommt, wo du bei Linux halt noch mit der Kommandozeile updaten möchtest, würde ich vermuten.
Oder ich verstehe auch die Frage nicht. Aber ist okay. Das ist nicht. Ich denke halt eher, das ist nicht Windows nerviger, weil du bei Windows ja das Problem hast, dass auf den Virtual Machines läuft ja eh das, was der macht, aber auf den PCs selber, also auf den PCs, die selber uns stehen, da kommt ja immer die Frage, ob du das updaten willst. Da drücken bestimmt irgendwelche Leute immer drauf. Ja. Also vor allem, also die mit Admin-Rechte. Das ist ja eher nerviger, oder? Weil die machen es ja ab und zu automatisch dann das Update, wenn sie nicht aufpassen oder so. Ist mir ja auch passiert, ich habe auch Windows 11 jetzt, obwohl ich es nie wollte. Und zurück geht er nicht mehr. Oder ich habe zu wenig gesucht, wie man es zurück macht. Aber ich habe es dann einfach akzeptiert. Ich glaube eigentlich eher, dass das Hauptproblem ist, bei wem zerschießt häufiger was. Das, glaube ich, ist eher so das Hauptproblem, wenn ich ehrlich bin. Aber Windows zerschießt doch auch ziemlich oft was, oder? Ja, wir reden ja von Serveranwendungen, oder? Weiß ich nicht. Nee, beides. Beides. Also an den lokalen Maschinen, dann die Virtual Maschinen stand. Gut, Windows hatte jetzt 2-3 Jahre, wo sie richtig viele Bugs reingebracht haben, ja. Und unsere Virtual Machines läuft Windows. Aber unser Windows ist auch komplett verbuggt. Bei uns geht die Suche nicht. Wenn du der Start was suchst, geht aber die Suche nicht. Und was richtig nervig ist, Ihr einen Windows-Server, oder was? ja, unsere Virtual Machines laufen halt auf Windows. Ich weiß nicht, ich habe null Ahnung bei dem Netzwerk, wie das funktioniert. Wahrscheinlich haben wir dann Windows-Server, oder? Habt ihr, die virtuelle Maschine ist halt Windows. Ja, die wird, aber zum Beispiel, ich muss, wenn ich auf, nee, ich glaube, wir haben Linux, weil ich muss, Ja, glaube ich auch. wenn ich auf einen Server zugreife, muss ich, sobald ich in dem Webserver drin bin, muss ich die Slashes andersrum machen. Also ist Das ist ja- selten Windows-Server. Ja, eben. Aber das andersrum ist Slashes, ist ja dann Linux, oder? Ach, das geht gar nicht mehr, gell? Geht das jetzt? Was? Meine Remote-Verbindung zu meinem Raspberry ist nicht mehr gegangen. Hm. Oh Gott, die muss ich ja auch noch fixen. Wenn du so Sachen im Netzwerk hast, es ist schon Arbeit. Also es passiert eigentlich all Monat, all 2 Monate passiert eigentlich immer irgendwas. Ja, geht nicht mehr. Aber lässt du die auch regelmäßig neu starten? Oder lässt du die einfach laufen, bis sie crashen? Halt ein Raspbian, das ist eine Linux-Distribution, ich lasse die durchlaufen. Ja, aber ist das, restartet man das nicht eigentlich? Also früher war es so, dass Linux eigentlich nicht hast. Okay. Ich kenn's von. Aber das kommt auf die Programme an, ne? Also wenn deine Programme gut programmiert sind, dann musst du nicht. Und wenn die Programme schlecht programmiert sind, so wie die meisten Windows-Sachen, dann musst du, weil die dann den RAM nicht mehr freigeben und so und dann crasht irgendwann dein PC sowieso. Ja, bei unser EBS, wenn wir haben immer am Dienstag startet er eigentlich immer neu, weil er irgendwas updatet oder so. Und ich glaube auch allgemein einfach neu starten. Und ich merke es immer, meistens montags und Freitag läuft es schlechter. Und Dienstag läuft es besser. Was wollten wir damit sagen? Dass ich da am Neustart schon das Gefühl habe, dass es besser läuft. Ach so. Weil am ja. Dienstag wird bei uns alles neu gestartet. Also nicht alles, aber. Schade tut's auf jeden Fall. Und ich meine, es ist ja auch ein guter, aber wenn man das jetzt alle 2 Wochen macht, auch ein gutes Zeichen, wenn du neu startest und alles sich wieder verbindet, dann hast du eigentlich immer eine gute Resonanz, dass es alles funktioniert und alles noch das macht, was es soll. Ja, nett. Raspberry eigentlich. Ja, aber ich glaube, Raspberries sind ja auch so, die sind ja so die standhaftesten Dinger, ne? Die sind eigentlich relativ gut.
Wenn die mal abstürzt, ist meistens irgendwas Schlimmeres. Also meiner ist jetzt, glaub. Nee, jetzt nicht. Ich hab ja letztens mal umverdrahtet. Naja. 2-3 Monate wird er jetzt durchgelaufen sein. Mein Home Assistant, der läuft. Nee. Den starte ich immer nach dem Update neu. Nee, weiß ich nicht. Eigentlich können sie nicht sonderlich standhaft sein. Das sind ja Fun-Maschine eigentlich. Naja, kommt drauf an, was du für einen hast, ja. Wo diese. Gibt ja diese. Die mit diesen schwulen Namen. Wo du dann ja auch nicht alles anstecken kannst, die extra dafür gebaut sind, dass du nur bestimmte Sachen dran stecken kannst. Die sind ja eigentlich schon relativ resistent, oder? Wie heißen denn die? Ich weiß nicht, von was du redest. Ich kenne mich doch nicht aus, aber wie ist denn das? Sind so komische, besondere. Arduino. Arduino? Die sind standhaft, aber da musst du aus alles selber programmieren. Sind es die? Kann sein, dass ich die meine. Was, Die, wo wieso? im Prinzip nur eine Platine sind. Ja, aber da läuft doch auch. Was läuft da als Betriebssystem drauf? Da läuft doch auch irgendwas drauf, oder? Ja. Aber ich könnte es dir gar nicht sagen. Arduino-Plattform, Wikipedia. Windows, Linux oder Mac? Ja. Was sind die von der Architektur? Das sind ARM, oder? Ja, das sind ARM. Das habe ich lange nicht gewusst, dass Arduino im Prinzip nichts anderes als Raspberries sind. Das hast du irgendwann mal gesagt. Ja gut, ich kenne mich doch zu wenig aus, ich kenne die Unterschiede einfach nicht, aber wir hatten mal die Diskussion wegen einem Raspberry und einem Arduino und dann mussten halt wir ein Arduino nehmen, weil da gibt es dann so Bauteile, die kannst du draufstecken und dann kannst du da nur bestimmte, dann sind die nur für Sensoren da. Ja. Dann kannst du da die Sensoren dran schließen und dann ist das anscheinend ein relatives closed System, da passiert dann eigentlich nichts. Also da muss schon alles schief gehen, dass die nicht mehr funktionieren. Ja, Arduinos sind halt auf so Hardware ausgelegt. Du hast bei Raspberries hast du zwar auch so GPIO-Pins, aber die nutze die wenigste. Ich habe auch nur einen Lüfter dranhängen. Hm. Haben die doch eine neue. Da sitzen ja nur Leute, die ich nicht kenne, außer denen in der Mitte. Doch die vorhin geredet hat, oder? Ja, aber bei dem Analyse-Desk saßen da zwei, die ich überhaupt nicht kenne. Weil das ist ja eigentlich das beste, also die besten zwei Games waren das ja gerade, dass da nicht die Mailcaster casten. Yeah, this is, I think, one of the biggest stylistic matchups, because if you see how far behind G2 fall in the early game and how much Excel want to dominate that early game, I'd say in typical Excel fashion, I'd be very happy playing G2 right now. Yeah, definitely. Now, just a reminder, the last time these two teams faced, Excel lost to G2. And they will be facing off against the 6th man of the Berlin crowd. So many G2 supporters in the house. Let's get ready for draft. So, Trouble, do you think we should
prepare ourselves for any shenanigans. I think for the most part, teams are not changing a whole hell of a lot this weekend on the new patch. I think it's a lot about figuring out what is first pickable, what is okay to blind pick, what is okay to counter pick with, since a lot of the picks, mainly it's been all about Scorch being buffed and the poke, and also second wind that would usually heal all that poke that would come your way has also been nerfed. So they're trying to balance this out, seeing what actually comes out. But I'm really liking the Pantheon ban right there because it suggests to me that Jankos has maybe been practicing that Pantheon. It does indeed, and Berlin, what do we think of Pantheon? I've been waiting all day for that to happen. It is in the ban pool this time around. But Zeri? Yeah, Draven is open as well. Ooh. Wukong will be the final ban. The analyst desk, we're talking a little bit about it. Patrick is the type of player who would be willing to blind pick Draven, but this is where we find out what is their first pick priority. Excel have been prioritizing that AD carry, but locking in that LeBlanc for Nuke that with picks like Ari, Lissandra comes to mind as well. Things like Swain that like to create space for your team. I think this is a little bit dangerous right here. I mean, bold pick. That's the first LeBlanc of summer, only the third of the year. And for Nukeduck, it is his most played champion. Jesus, at das 30 regnet games, schräg, Philipp. But he's only won 10 Regnet of them. direkt By rein. the way, Jarvis Ja. has banned 2 of the 4 games already, and it is now drafted first. But I'm so confused here, Trevor. LeBlanc is very slippery. If you usually want to shut down mid, you can't do it with a Java. LeBlanc is just going to jump away from your flag and drag. But right here, Caps is going to reply with that silence, which means picks like nah. If they're locked in for the side of XL, they're going to be stolen away ultimates for Caps. Now, of course, with the 2 teams in play, one of the things we were talking about is how we actually wouldn't be surprised to see some shenanigans. This is a little surprising. Nilla is locked in. What do you make of this? Okay, so apparently she's extremely broken because she has invulnerabilities. She reduces magic damage coming at her. She has something like a counter strike like Jax Look, has. der Miller pickt. Double Ich seh's. invulnerability right there for you, Trevor. Oh my word. Okay, so Taric as well. Okay, make some sense of this. Now, Flackett's going to lock in the Siva. Okay, so the only thing I'm not sure of is how does Nilla do in the early versus the late game? Aber es this hat is auch the eine first time geistesgestörte I'm going to be Ulti seeing für a Silas, ne? professional play, and we know that CV loves to shove in that lane and play for Die that Nila late Ult, Mann. 2-3 item power spike. Die Nila On the Ult side ist of halt auch G2, so I'd love to geistesgestört see auf how Nilla Silas. actually pairs up Ja? into that matchup, and of course what support G2 is going to choose to put the, next to Flacket, because So, du meinst traditionally zusammenziehen. G2 in Ja, every und single der game Match this hier, season they've played on red side, Dein every Träumchen. single one except one, they've always counterpicked support R5 for Targamas. Oh man, now does this surprise draft Hat 2 Games from verloren. XL throw a curveball? Vi will be removed from the pool. Keine Meinung Raccoon zu has already sagen. lost access to that Wukong, the Poppy, the Trundle, the Jarvan. Du spielst So where nicht does mal he mehr, go von to daher, du kannst after eigentlich auch that? keine We Meinung haben. have seen a couple Danke, danke. of Hecarim games, Volibear as well, Viego, so I'm not sure what he wants to run in this particular scenario. I'd say something that pairs up really well with LeBlanc is something like a Lee Sin. Now, we haven't necessarily seen Marcoon play too much Lee Sin, but that is a way to Also ich spiele eigentlich viele Games mit dir. Ich spiele nur keine Solo mehr. Du meinst Tilch viele Games für And the Raid Lee Sin is Boss. actually pretty okay to Jarvan as well. He gets to hop out of the cat Okay. too, so we'll see how G2 actually Jetzt, choose. geh einfach mal in meine Games und schau dir das, wie ich an der Poppy stack an und erklär mir, wie das passieren kann. Erklär's mir. Ich nicht, ne? Ich bin kein guter Spieler. Oder wie der eine Minion einfach decided, ne, krieg ich nicht.
Da stand doch Mozzarella, da ist gar kein Mozzarella. Was? Im Salat stand Mozzarella dabei. Gibt keine Mozzarella, Jonas. Wurde ich gescammt? To the Lulu, I think again, kind of Boah, ich mag ein Team with von this beiden. composition, run forward. You've got the movement speed buff. You've got that ability to wild growth, the LeBlanc target, or that Viego Aber die Tanks in ultimate. der Top-Lane So sind back, can ne? work out, but for me, G2 makes perfect, crystal clear sense. Group up, bundle, Meinst push. du, ja? I have no idea what to expect here from Excel, and this first pick LeBlanc as well as Nila. I'm just looking at the Java and I'm like, where in the world do you go? Do you pair up together with Setsuani top lane, try to punish a tank to give a kill to another tank? Do you go bot lane where you have a severe Lulu and you want to perma-push, but then they have Taric bot so you can't dive? I'm loving what you do have so far, but it just, for me, the Jarvan right now is a little bit of a head scratcher. Okay, so then we need to find out what decisions that Jarvan will be making in the early game. Where will Jankos focus his attention? And I definitely want the Against Mitte, observers what? to keep their eyes on this bottom Na gut, lane. LeBlanc. Letaric into Siva Lulu. I think it's a bold approach here from XL as they are tied in the standings with G2, 7 wins, 6 losses apiece. But I would also like to mention right here that Excel have been really good with the new picks that they're bringing into the meta every single time. Ever since the Korean bootcamp, they've been bringing in the Zeris, the Twitches, the Yumis. Let's find out if they can make it work again. XL versus G2. Was findest du den schlechtesten Pick in G2 und Excel? Von den zwei Teams. Mhm. Also ich die zwei schlechteste Picks finde. Ja. So we hit the rift for the final game of the day. And we get to see our first Nila in the Seju, bottom hätte ich gesagt. lane. Ja, würde ich auch sagen. Seju bei G2. Patrick, as Targamas is immediately going to step forward. LeBlanc. Just, Ja, playing the würde ich vision auch game. sagen. No real shenanigans. Fühlt sich aber so falsch an. Is Ja, weil LeBlanc gegen Lulu for G2. und gegen Silas Broxah said it last week as und well. Syria, It's so ja. important. Eines Ja. könnte ich sogar vielleicht sehen. Because if you don't, you still Ich glaube, ihr Lane ist and okay, you're oder? not cheering for the opponent team. So it's definitely going to be a confidence Ja. booster for G2 here in the crowd. Starkes being Skill-Matchup. with them, and cheering for them. And if anything, G2 really need this. I want to remind everyone last time these two teams met, G2 absolutely obliterated Excel in their game. They choked them down in the early game. Jankos with his Jarvan, even though to me personally doesn't make much sense, he needs to make things done in the early game. Well, it's Meine fine Frage if ist, kann der we do it Markun fett again. werden? Patrick is Das ist stepping meine Frage. forward. Flakked and Targamas waits in, but they will get spotted they up know. by that Reicht. board in the river. Keine Lane zum Ganken, außer maybe Mitte. In Berlin, because despite the cheers, those stats, Berlin, Mitte are sagt, G2's early game. 20% Ja. of the game's der first Top blood, 10th. gankt. First Dragon, 10th. Seju ist halt. 8 minutes as well as that KD sitting at Aber das nicht gut, das darfst du auch nicht mal vergessen, ne? that despite their Hat er den week Damage, one um die victory Seju zu over killen? XL, I think have had more struggles. Ich glaube halt, And they haven't ich glaube halt, wenn du es gut baitest, dass, also für beide Seiten, wenn die es reinbaiten, dass der Ornn engaged und dann der Jarvan da ist, oder wenn die Seju reinspringt und der Viego da ist, dann können sie schon einen Killpush haben. Aber wenn sie beides abhaben, also wenn beide Seiten die was abhaben, dann glaube ich nicht. Ja, das Problem ist, finde ich, Jankos darf gar nicht hochgehen. Weil, wenn er die Kills kriegt, ist es nicht so geil. Und wenn Broken Blade die Kills kriegt, ist es auch nicht so geil. Ah, ich glaube, wenn Seju 1-2 Early Kills kriegt, ist das nicht so bad. Ich glaube, die ist halt für eine Zeit lang fast unkillable für das andere Team. Silas. Oh, Ist nee, Seju. ist andersrum. Looking the same, but Ja, I'm das stimmt, very ja. intrigued by XL. This was not a draft I was anticipating, and Patrick right now is being shoved. Ich glaube, das underneath Problem the ist, der turrets. Viego muss No den Damage surprise, machen. really, against both Der ist der Sid ganze and AD-Damage Lulu. gefühlt. He's currently down just 5 CS. I want to keep track of Ja. how much of a difference that makes. We did catch a glimpse, by the way, of Broken Blade shoving into Finn. Yeah, and now that we're looking at Nila as well, she's a little bit similar to Samira, and she also has that AoE ultimate. Ich auch sagen muss, ich glaube, Nila ist einfach eine schlechtere Samira, oder?
So would have to keep our eyes onto Patrick because as much as he's Ja, the das bus Problem driver, ist, mit einem Tarek sehe ich sogar. and that bus driver gets out the window. Ja, aber ist Samira nicht einfach besser? Oh, er macht. Into the level 2s of Flakked and Targamas. Die haben sich ziemlich gut auf die Fresse gehauen. Also Orden hat ziemlich gut Siege auf die Fresse gehauen. Jankos doing the same up top as the Scuttle Crabs not going to be challenged. It does look like Finn was considering backing, but he's not overextending. He's not opening an opportunity for Jankos I was to about jump to on. say, but Jankos is still towards that top side of the map, and he Der might weiß es halt actually nicht, be ne? waiting around. He's gonna stay into Fog of War, maybe wait for Finn to walk towards that river and try to pick up a fight right here. Finn is looking for his die wave den to Killer be können. crushed, and this is going to not necessarily be the case. So he's gonna need to stick around for a little longer. Broken Blade though does have a bunch of mana to Jetzt burn. wird's ein bisschen trollig. Broken Blade's also got that ignite available. Oh, here we go. Flag and Ja. drag over the wall. Bellows breath comes out from Finn. The knock up, the flash over the wall. Now Broken Blade Der ist auf jeden Fall tot, Finn, oder? for that E to come Ja. out. It is available. Nee, never mind. Try cutoff caps. Who's being flanked Oh, by der Nuke misst alles. Don't find a target. Finn, Bellows Okay, First Blood. damage, but First Blood is secured by G2 and the crowd goes wild. Marcoon's trying to chase forward with those auto attacks and will get a reply. And that is absolute chaos. 4 minutes. Ist verheerend. Quick reminder, last Weird. time you were able to shut down Warum ist es so Excel schlecht für G2 through geworden? mid-jungle synergy, Weil shutting Caps down Nuke and missed auf Ohren gemisst hat, right? Ja. And this was the head scratcher. Hätte flashen müssen. Einfach flashen und safe killen. You play, you go mid, LeBlanc Ja. is very slippery. You go top, you give a kill to your tank. How much can Broken Blade give to this game? Ich glaube, That is der why Viego not mit necessarily Kill on the ist carry. verheerend. And you can see Jankos here spent so much time waiting around to Aber das try ist doch, and kill das ist doch and Caps spawn. Bad hier, Or is an oder? assassin, marksman, mage at this point. Anything. He does so much damage onto Broken Blade, who actually has even the ignite. Und wo flasht Chenkos? Das habe ich auch noch nicht ganz verstanden. Caps is roaming first. Ja, das ist bad. Muss einfach flashen. Which means Nuktak and Marcoon are there in time to punish and turn that kill around. Now I'm pretty sure the kill went over to Marcoon. Okay. So you've got 1 kill on a tank, 1 kill onto somebody who can carry the game. The trade goes over to Excel. It does indeed. Even as far as Jankos gold is flash. concerned, I irgendwo really hat er geflasht, ja. appreciate how Finn moved around that scenario very briefly. sehr. I just want to highlight the synergy you just Oh, talked das hat about. mich hier so Trouble gewundert. Marcoon and Nukeduck, the dynamic duo that have done a great job this summer. When you look at their kills and assists, their kill participation, they've worked together, they've found advantages, and a lot of the time, when they are in the lead early, it's because of these two players. And look, once again, Marcoon is going to be flanked by Mickey in the middle lane, trying or potentially. Oh, Broken Blade level 6. He's already in the mid lane though. Okay, Glacial Prison needs to find a target. Oh, das ist big. Das ist big für G2, oder? Nukeduck is going to be able to escape Oh with no, that das Mimic ist... for now. Das ist Now Marcoon verheerend. stepping Uff. forward again, no Heartbreaker, and Patrick Das ist gets mit the Reset. first kill. The Oh. flying drag is just Oh, away from okay. the trap, stole that Hätte schlimmer sein können. and used Okay. it as an escape. XL get another. And Excel is so quick to reply on the map. Even Patrick actually roamed towards that mid lane to cover. Ich dachte for mit dem Nuke. Reset fällt der And nächste. Broken Blade would be roaming really quick. Ich hab auch noch nicht 6, der kriegt kein Reset. Level 6, you've got such a strong button for engage. Broken Blade would get there the second he hits level 6, but look at the top side of the map. Broken Blade is only 400 gold ahead through that kill. And Finn is actually very happy to catch up and scale, whilst on the other hand side, Marcoon on the Viego has cashed in on a kill, Patrick on Tanilla has cashed in on the kill, and these two Geht Q, oder? carries Sehe on the das side of richtig? Excel with more money in their pockets. Oh, Exactly Ja. how XL kannst du machen. Ist nicht schlecht. this would play out. Patrick Weil wenn du Q skillst, kannst du die Backwave zuschauen. Die lebt, okay. Oh, das ist Level 6, okay. Ja, und es war Cleanse vorne, ja. Das ist extra ausgegeben. Step into the darkness and they will just get themselves aback. So looking for that pressure, looking to play into Flakked and Targamas. Der Seju-Skin ultra hässlich, oder? Genius. Doch, ein Skin ist doch der Standard, oder? You can put down, and that's even before Nilla gets to Ja, back das and ist cash gewesen. in on new items. And honestly, Marcoon was over there to shadow, crushing the way from the side of Ich bin aber auch, ich weiß nicht, irgendwie This is usually the time Silas see the supports actually roaming the map, but this irgendwie time for manchmal so Excel, bastard aus und aber 90% finde ich den sieht so useless aus. the bot laners are Ich heading glaube, der ist towards gerade that stark, herald. Philipp. They wanna get that Ja, early ich glaube, leverage. aber der sieht, finde ich, oft super Get one useless Earthblade, aus. it's potentially putting them towards Patrick as well, getting that Nilla ready to start. And of course, for anybody keeping tabs, Patrick's Nila is busy maxing that Q.
Currently has Conqueror. You can see the rest on the Masteries. While XL are starting the Herald, G2 will be able to start the Dragon, which is uncontested. Of course, the lane swaps have now come into effect. Minor gold lead. Diamond 2, Casual, 25.000 Matches. Jawohl. I think you could make a defendable argument. The Herald. Er wird auch so oft gepickt, der Champion gerade. Value objective if you can use it to get those plates. Weiß nicht, ich finde, der sieht echt oft richtig bad aus. Ich habe auch gerade viele Ults im Game, die der einfach... Ja. Ey, wo ist die Kamera, Alter? Die haben mich durchgezogen, ich dachte, what the fuck. Der Wave Kill von der Sieger, Alter. Das ist so frech. Ja, dann nur diese Boots, ne? Die ist so safe. Du musst dir, entweder sie ist safe und darf nicht so viel Damage machen, aber das ist frech. Ja, oder sie muss instant umgehen. Ja. Wie früher. Früher konnte sie das ja auch, aber da hat sie zweimal eine Wave geklärt oder so Und den Damage hat sie nicht gehabt. Ja. Also sie war auch unplayable davor, das muss man ja auch zugestehen. Ja, aber es ist echt frustrierend, wenn die Permapick ist, ne? Ich sage ja nichts dagegen, aber also sie war unplayable, das muss man natürlich dazu sagen. Es ist jetzt nicht so, dass ich glaube, wenn die umgehen würde, wäre es fair. Wenn die zweimal ihre Q werfen darf und zweimal W machen darf und dann ist sie ja, von mir aus. Ich muss ja echt sagen, dieser Heal auf das Shield ist teilweise auch ein bisschen wirklich stark. Überraschend halt, ja, weil das nicht gewohnt ist. Also einfach schön so ein 100er Heal und du denkst dir so, okay, fuck. Und die Leute usen es aber offensiver. Früher haben sie es eigentlich nur geused und defensiv. Jetzt usen sie es aber offensiv, einfach um Leben wieder zu kriegen. Trade ein bisschen mehr. Okay, Jankos on that job, and I haven't yet seen the influence. It's only 1,000 gold difference. Okay, Berlin, just very quickly while I have a moment, I want to play a game with you. And the game is, will Caps be able to lead the league in deaths in summer? What you're looking at is the total number of deaths before today's game started. Now, Gilius picked up 5 deaths. And they lost to Fnatic, meaning he's at 53. Ich sehe nicht ganz, warum der keine Mercs hat einfach. Ja. He will need Ist to die silent. 6 times. Let's see if he can do it. Finn is roaming towards the top side of the map. The bot is in trouble. What a stun! Arik, Diego, On und spielt gegen LeBlanc. Oh, da sind jetzt aber alle da. Oh, Here comes Markoon for the re-engage as Jankos flags, drags, and cataclysms his way into Markoon's face. Another kill secured. This time it's Nukeduck that picks it up as Flacket gets the first for G2 in the fight. It's not done yet as Caps and Flacket trying to hold off the siege. The tower is being chunked out as Shelly's been summoned. And Markoon continues the chase. Flash forward into ethereal chains will root up. Oh, das war's, oder? Oh, okay, das ist weg. Das ist Doppeltau. And Markoon is one of the most aggressive junglers we have over Warum in the dürfen die den LEC. Herald nehmen? I've been casting this guy's career ever since he stepped foot in the NLC. He's been aggressive ever since. He never changed his playstyle ever since he joined the LEC, and right now it's paying off. 100% kill participation from the XL jungler, and XL are doing the same thing. They're trying to dive the bot lane of G2 over and over. Diese Rune ist so hart, Mann. But there's not even a tower to Anziehens dann. Oh. Erinnerst du dich noch an Heat, Harik? Der war zwar nicht anziehen, aber der war ein Dottable. War schon wieder schlecht gespielt von Jankos. They've extended that gold lead to nearly 3,000. And this team composition that XL have put together really does well in Ich sehe nicht ganz, warum der da keinen Stunt hat, der They've Tarek. got a lot of mobility in CC. And Flash?
dancing on the edge of safety. He's 3-0-2. He's now such Oh, LeBlanc hat Hebung. Oh no, Nukeduck though uses W. He doesn't have R available. He will be mobile Hast for du a denn little jetzt bit. He verstanden? will indeed. Caps has Nee, been da able war das. to at least hijack the old team. That's the passive from Nukeduck, and it should be an easy secure. Caps will be able to pick that one up. So Very Nukeduck nice. punished. Very nice punish right there by the mid jungle duo. Again, the reason they were able to beat XL last time was Ich glaube, wenn der Silas ins Game kommt, shutting könnte es down spielen. Nukeduck. But I don't think Nukeduck is the guy you need to worry about. No, you don't. Marcoon's going to go forward, targeting Target. Das ist so gut. Backwards as Patrick is tanking out the tower. Ja. They're not going to be able to find the kill thanks to that wild growth. Cataclysm is available. Yankos flags, drags, and dunks down onto Patrick. He's already used that apotheosis. Oh, das ist ein Big Throw. Der stimmt auch. Der stimmt 100%. Der da war halt. Ey. Und Drake. Der Drake spawnt direkt mit dem. G2 really needs this if they want to pull this back. Only 800 Alter. gold deficit. That's going to be their second Jetzt ist dragon as even. well. And Aber some kills are warum pusht die Sivir nicht weiter mit Lane? shut down onto Nukeduck. Ach, Bladings sind weg, okay. Das ist mir that wants these 2-3 Da ist items ein onto her to Rückspiel. start doing damage. And let's watch this again. They know that Nukeduck is dead. And Caps and Jaco shot towards the Lulu, einfach. Hier das an, was die Tank. PC 2. X2 Ultis in die Fresse, ich überlebt. Es ist doch einfach frech, oder? Also. Jankos has roamed all the way to the top of the map. They catch them. Ey. Broken Blade also is into the play, and they actually punish that 3-man core from XL for overextending. Exceptional punish from G2. We'll secure the second dragon of the game as Glaub halt, And that 1,000 gold difference really bald is Sivir 3 Items hittet, das ist ein ganz anderes Game. And then crucial to call out, XL, the two Weil dann die meldet. punished in the last couple of minutes, they were the ones either out of position or starting that fight. Marcoon unable to find the dazzle, unable to take Also down ich the würd Black and the sagen- Targamas. That means they get punished, but they are able Sieht to at gut least für G2 maintain aus, ehrlich some gesagt. level of control, picking up the second Ja, wir sind halt noch weit weg von den 3 Items auf Sivir. Aber ich sag, sobald die 3 Items hat, Ja, die Niederlage gegen den Lulu sehe ich halt nicht so richtig. Ja. Und gegen Lulu einen Diego bin ich mir auch nicht so sicher. ja, die Lulu kann ein komplett rausnehmen. Snilla is very strong. We haven't necessarily seen Nukeduck in any of these big fights that are about to Ach, die break out LeBlanc. yet. So just wait for this LeBlanc and the impact he's going to make, because again, that LeBlanc was B1'd. Oh, that means there's a lot of pressure to step up and find those picks. Caps is now Talking under about LeBlanc. some level of pressure here. Be able to look for those chains. Nukeduck stepping forward. The Heartbreaker comes out, and there should be a kill secure. Caps down to 200 hit points, and on the minimap, no one else really available. Musste der da No flashen? real, you know, cross maps available. Keine Ahnung, ich würde nee sagen, aber was weiß ich ja nicht. And we're getting into this territory where both teams are just throwing down for the skirmishes. They are just committing to Right whatever back. farm is Ist doch schön, oder? Das Gameplay. punishments on both sides. And you'll see that Ja. right now trying to play Fun, oder? away from the Fed members of XL. Lulu steht einfach nur hinter ihr und sie one-shottet die Wave. Das ist doch LOL vom... Ja, will doch jeder sehen. Und jetzt sollten sie noch das Heal-Support-Item zurückbringen. Ja, ich finde Ardent. Ja, das kommt ja dann auch, aber erst brauchen sie das Heal-Item, das so, also Support so deinen Support, die noch ein bisschen healen kann. Ich finde eigentlich, beides sollte wieder Relic Shield kaufen. erstmal. Ja, genau, das meine ich ja. Ein Relic Shield Power. Damit er auf Lane auf jeden Fall gar nichts machen kann, ne? Das war so witzig, Alter. Einfach anflamen. Das war halt legit unpokebare Lane. 2 Heal Pots und Ding und Relic Shield. Heal. Okay. Und Supporter hatten ja sogar noch mehr Gold. Das war ja auch noch der Witz da. Ja gut, die hatte ja auch Arden Sensor, die musste ja Arden Sensor kaufen, ne? Ja. Ich meine, da hat man auch keine Warts mehr gekauft. Aber Arden Sensor einfach First Item, no matter what. Weil es einem ADC einfach ein komplettes Item gegeben hat.
so he doesn't die on the side lane, gets to push that wave, gets these levels onto the Sylas. Ja gut, ne? Level 12 right now has 2 points. Wenn man eine Botlane-Meter will, dann ist richtig, ne? Let's see if Caps will be able to Ich glaube, steal. Ardenzense war da gar nicht auf der Höhe, gell? Vulnerable. If you still own ultimate, you can actually engage from super far away. Yeah, so many interesting Ja, options. da I mean, doch. even if Caps were to steal, Nila's ultimate would also be hugely impactful. Marcoon's going to drop Rift TLT on the middle lane. Finn is already here. Broken Blade's going to teleport to that inner turret. And with the mid Jubeln die tower alle so? falling, XL could peel backwards towards the dragon. 40 seconds until it spawns. And both teams 5v5 there are setting up for the engage. I'd say what's going to happen right here is the two are going to have to try and fight for that mid wave, making sure they can get into this river from multiple positions. But XL do not want to let them. Who's going to pull the trigger first? I'm waiting for the prison. I'm waiting for the call of the Forge God. If anybody is just marginally out, it will go. Nukeduck dashes forward with the distortion and hops right back to his original position. G2 shoved the wave forward, but XL are in the river. I'd say eyes on Broken Blade. He has the trigger in his hands. If he catches anyone with that ultimate, G2 are gonna pile up on top of that member and kill them before Taric ultimate takes turn. And the moment that engage comes down, follow Caps and Flackett's HP bars. Oh. To take them down. The Dazzle finds the root, the flag. Wenn sie jetzt reinkommen mit der Tarek Gold, ist vorbei. Okay. Is forced to flash defensively. Oh. Nobody's died just yet, and the prison will whiff. Caps is stepping forward. He's got the Heartbreaker available to him. The chains will whiff, and Mickey is able to escape. Now Finn, the next target, stashing forward. Caps will be able to find one. It's Flacket that actually gets the last hit, and now Marcoon's the target. Boah. Aber ich weiß nicht, warum Axel so wegläuft. Also. Aber Lulu saved halt Jankos. Triple Knockup into Triple Cage. Dass sie den Fight take, verstehe ich schon. Die hatte Double Catch. Ja, aber warum sie danach so passiv spielen? Ich hab gedacht, die gehen da voll rein mit der Tarek Gold. Ja, ich auch. Aber du musst mal gucken, wie die swappen auf Jankos. Ja, und die gehen zurück halt zum Lulu. Jankos, ja. Und Jankos überlebt halt einfach. Ja, guck, und jetzt? Und alle gehen zurück. Oh, das kann never richtig sein. Which means now that the Taric ultimate is not a thing, now that Nukeduck is very low HP, you get to start Broken Blade chasing whiffed auch ein because bisschen. you have Caps, Alle würfen. Broken Blade and Jankos that can dive in with really big Und die Silvia, einfach ein Ding nach dem anderen. Ja, und jetzt warten wir, bis die damit wehtut. It loses a lot of the synergies and the values. Patrick on this Neela Er muss hier sterben. taken over the game as Jankos will stay alive a couple seconds longer to get back to his team and escape with his life. Trouble. G2 have the kill lead, have the dragon lead, have a minor gold lead, and are showing they can navigate these team fights well. Very importantly, Und das ist auch super strong. Was Lulu hier, Lulu plus Sivir plus das Item gegen das Team. Einfach, alle haben Anti-Heal drauf. Wenn sie die muss nur ein Shield der Sivir geben, 5 Leute im Anti-Heal. because Nila wants to play really close up and personal to the team fights. Hourglass also completed for Der Caps, Tarek which spielt means auch viel, gell? overextend Muss man and beobachten. stay alive for a few more seconds. Keep your eyes on these two stopwatches. 3. Jankos gets one for himself as well. I think the fact that G2 right now have 3 stasis on their side means they're looking to fight. And of course, with the fact that it is an Infernal Soul, that is exactly what the Sylas and Siva will be looking for. Broken Blade waiting in There's the no wings. flash on Patrick, but there's cleanse. Marcoon could be a target, holding onto the trigger. No Arctic Assault forward. Mickey now a little bit separated. Nukeduck's up in that top lane. Just want to highlight 2 towers apiece at 22 minutes into the game, so there's still a lot of safety to fall into those outer turrets. At least for now, G2 will clear that vision out. Die müssen gar nichts machen. Dragon is so huge. XL cannot afford to give up that soul. Einfach nur auf Sivir warten. Getting into the play. You don't necessarily have to kill someone. Weil Pichu ist im Unkillable Mode. Solange jetzt nichts Schlimmes passiert. Die ist im Super Unkillable Mode im Next Fight. Und Sivir Damage ist einfach enough, glaube ich. Exactly the game plan. Is the vision set up to do that? Right now, a couple of wards from XL There's a Skull Crab.
in that upper quadrant. Crab just secured. There's not the earliest of setups, but I think now we're going to start seeing both teams potentially pushing these waves out, potentially setting up for either the dragon or right now G2 grouping for top tower. And if they can get any sort of advantage, they can peel back to that Baron. And G2 are mostly where Caps is at this point. When they put Caps on the sideline, specifically when he doesn't have his flash available, we've seen Jankos shadowing him through the map, making sure that he stays healthy, he stays alive, shoving that wave, get even more global gold for the team. Right now they're sitting at 1.5k, let's say, in the lead. But he goes back, he grabs a few more components. Weiß nicht, ob ich das Nila-Bild feiere. Die macht einfach gar keinen Schaden an Jankos und Sechu. Und an Silas. Die hat einfach null Schaden, sag ich. An den drei. Ja, ob der Sivir nicht auch LDA besser. LDA? On. Ach, Pen. Ja. Ja, hätte ich sogar auch vermutet. Weiß nur nicht, wie gut, dadurch, dass halt dass dieser Crit Damage auf die Ricochets funktioniert, wie gut es ist. Ob du den Damage... Nee, weil du den... Ist der Damage wichtiger auf Viego, Nila und Taric, den du random durchkriegst, als die mehr Damage auf Ornn? Ich weiß es nicht. Ja, ich habe halt ein bisschen Problem, der Viego. Ja, aber das ist ja nicht tanky. Also nicht Armor tanky, oder? Der Ornn muss Gigantic initiation tools available for both Cosmic Radiance, still available for Caps. Cataclysm is flashed Okay, aber jetzt müssen sie raus, Chico. Du musst raus. Sechu können die nicht killen. Und da kommt er. Aber sie können Sechu nicht killen. Die haben aber Ult. Oh. Aber sie haben kein Damage. Oh Gott, sie haben gar kein Damage. Ja, aber 0 Damage, ne? Es war eigentlich ein schöner Fight, ne? Ja. Also wenn sie den nicht gewinnen, dann gewinnen sie keinen, Alter. Das war's. Ah, holy shit! Sechu ist halt I don't give a fuck. Ja, aber die hat gerade an keinem Damage dealt, ne? Ja, mit dem Bild habe ich ja gesagt, dass die gar nichts haben. Aber die kriegen halt Baron und Soul, ja, Good Night is over. Jetzt muss ich nicht Fight will ich Sivir Damage sehen. Allein der Fight will mich Sivir Damage interessieren. Look at Patrick right here. Look at Patrick and keep your eyes on him the entire fight because we said that Nila fights pretty much similar to Samira. So she wants Ja, to be Nila ist similar zu Samira, nur dass er keinen Damage macht. Eine Samira-Ult mit den Items wäre, glaube ich, okay gewesen. Ja. Da guck mal, die ist komplett jetzt. Wo ist denn? Jetzt geht sie rein. Ganz vorne. Hier Und- zwei. Ja. Hier nehmen wir den Silas Damage. Ricochets from Sivir are absolutely wrecking the XL members that are piling up through that ramp. I mean, all 5 of them beautiful ricochet targets. Great fight. This will extend that lead. So Das wird nicht den Lead extenden, das macht das Game over. Sivir hat sogar noch Ding, Hourglass. Und Broken Blade gibt keinen Fick, Alter. Oh, der hat ja gesehen, dass ihm keiner Damage macht, ne? Brauche da nicht. Das, ne? Gibt den Inhib. And Finn only replies with a side lane tower. 22 da Damage. Almost from this Sivir. Ja. Auf jeden Fall gut, ja. Ist doch schön. Ich meine, die musste ja richtig nah ran da dafür, ne? Guck dir das an, was die LeBlanc an Damage frisst. Weil die zusammen mit dem einen in dem Cage stand. Und 5-mal Ricochet wurde. Schau dir das an.
in der Backline. Also ich finde das nicht okay, was Silvia sagt. Ich hätte nie gedacht, dass ich mal Silvia ban. And those minions are going to help tear through this Nexus turret. And the guy who was criticized in spring comes into this game, takes the resources and carries the team to victory. G2 esports are not done yet. They continue the chase onto Nukeduck and Mickey, looking for a couple extra kills. One last XL member standing is dropped inside of the base. Also ich hatte Unrecht, die Silvia hat das Game gemacht, ne? Ja, aber haben wir nicht gesagt, beide, dass die das Game einfach übernimmt auf 3 Items? Ja, ich habe gesagt, der Silas wird wichtig sein, aber... Maybe optimistic from XL's perspective, constantly into those narrow choke points. I have to say, Nila just felt so difficult to play into so many melee champions that want to CC lock you in. Nila sah einfach useless aus. It's a Samira-esque type of champion. You dive into Lulu, Sejuani, Caps on Er ist aber auch... Er sieht so hart kackt, ne? Ja. Aber ich bin überrascht von der Sejuani. Hätte ich nicht erwartet. Aber die ist halt einfach ein Killable auch zu Items. Das ist einfach impossible to kill. A bit of a surprising result. I think I have to give some credit to G2. They were under pressure early game. They fell a little behind, but in comparison to previous weeks. ADC und Mitte waren das Problem, hätte ich gesagt. Der Ja, Tarek? mit und Bot war eigentlich komplett useless. Der Tarek war okay, finde ich. Der hat... Ja, das war, der eine Fight war ja Bombe. Ja. Haben die da einen Victor und einen Aphelios, Samira. Ja, oder ein Control-Mate in der Mitte da. Ja. Oder ein guter ADC. Oder Draven, was du vorhin angesprochen. Da ein Draven, der dort auf 1 oder 2 Items mal einfach insane Damage dealen darf. Und du hast ja gesehen, die Nila war ja nicht under pressure. Die hat einfach nur nichts gemacht. Ja. I will have some key player of the game nominees for you as soon as I see the graphic. Aber ich verstehe es, ich hätte auch keine Lust gehabt, in den Lulu reinzuspringen. This is actually so tough because this is difficult. It truly was just defined by those team fights and G2 was able to throw all the pressure. Nicht votest der Player of the Game. Broken Blade, weil er drinstehen durfte. Okay, so we make it a little bit easy for people. Is it Broken Blade for creating beautiful engagement? Er hat 2 Ultis daneben geworfen. Is it Jankos for creating pressure so Flacket can farm into the late game? Nee, Or is it Flacket. Flacket not dying the entire time and putting down all that DPS that G2 needed to come back into the game? All three. Why All not three. all three? The thing that I find most intriguing about these last 2 results, with Mad Lions and XL going down, arguably the favorites in both of the respective matches, the top of the table and the 2-0s that are going to be in one or another team's Very favor true. is going to be super important as we look forward, to tomorrow's games, to Super Week next week. And for G2, this is huge, super valuable against another team right next to you in the standings. That does it from Trouble and I. We're going to head to stage where Law is standing by with Flacket. Das Flecke, das ist der ADC. Ja. Der denkt sich jetzt so, yo, war easy game. Lulu steht hinter mir, ich habe ein Spell Shield und ein Sonias. Seju steht vor mir, was soll das? Das ist dieses eine Game, wo wir 5 Tanks hatten und ich Twitch war. Also, nee, was war ich da? Ich weiß gar nicht mehr. Einfach nur so ein ADC, der rumgestanden ist und alle gekillt hat. Das ist so witzig dann. Ja. Du stehst da wie so in so einem kleinen Kokon mit so 5 dicken Leuten um dir rum. Quickshot was highlighting the fact that yet again you fell behind in early, which is a tendency we see for G2 so far in summer. Ja, die sind ja schon den armen Siegerspieler. Der war da nicht hinter. You had a deficit at 8 minutes in 11 of the 13 games you played. Elaborate on that. Yeah. What makes it difficult in Okay, early? I think our main issue was like communication early. Ja, der Early war auch gut gespielt von Excel. Der Dive oben, der war clean. Muss man ehrlich sagen. But I think for sure like Aber dann das in der Midplay, das war halt so schlecht wie 5 Plays von ihnen davor. we are really improving and actually this week we were like really confident everyone that we are gonna like Wir haben halt confident mit Lulu Dive, ne? be really ahead and again we really into
early game. But I think it's getting way better. And usually when we start losing early game, we just like lose whole game. But actually this time we lost early game as well. But the game was playable and we actually managed to take the win. So we're making progress. You're making progress indeed, but with that confidence, when you look ahead at the G2 Fnatic match of the week, we have tomorrow. What makes you think you're going to take them down? Give me a couple examples as to why you will take down Fnatic. Fnatic suck dick. I think we're going to win. I mean, of course, I think like in scrims we're playing really well, and actually we are playing like way better. Like we played way better on stage like these last weeks. So I'm really confident on the game, and as well. I think us and Fnatic both are looking sometimes. Denkt sich jetzt, hey, ich pick jetzt einfach jedes Mal Sivir. So I think everything can happen, but I think we're gonna win. Muss ich nichts machen. Like a bloody game, honestly, from this one. You mentioned the stage, of course. We have to show these guys who stayed during the interview. Is there anything you want to say to them? The G2 fan club is getting louder and louder every week, even more loud than Jankos at this point. I mean, I would just like to say, guys, thank you all for cheering for us. We love you a lot. Ne? Können Lulu lassen, aber man muss ihr Polymorph nehmen. Komplett. Polymorph komplett weg. Dann ist okay. I mean, but yeah, like today, I don't know, it was really well today. I don't know, like, in love it was like really hard to hear anything because it was like, all the time. But I mean, it really bangs and it's really, really hype and it's really nice to play in front of a crowd, especially if the crowd is like fucking crazy. So it's really nice. Thank you guys. Thank you guys in Berlin, Flacket. Thank you so much. Hopefully this energy can carry you in the rest of the season. And that's Also ja, das verlieren wir jetzt noch ein Game, dann gehen wir ins Bett, oder? Fertig, Ginger. Ja. Ich hab ja schon da geraucht, wo das eine Game angefangen hat. Bist du jetzt wieder auf dem Midlane-Account, wo du keinen Midlaner hast? Ich habe den falschen gelockt, das ist richtig, sorry. Aber du passt natürlich auf, Janis, deswegen. Der Pius einfach Thomas seine Account. Incredibly impressive stuff. Really inspirational. And here we go, he's looking for something. What a move! This man is on fire! That's the kind of play which makes me want to be on stage. Hold on. Thank you so much for joining me. Tell me, how do you feel after making that play? Und sollte Mariah donated? Ach, für Ukraine. Mhm. Oh mein Gott, Johannes, sie releasen den Udyr Gameplay vom Reworked Udyr. Ah ne, das ist ein Cinematic oder was? Ah ne. The more that I explore this area, Ich sag dir, der wird alles fisten nach seinem Rework. So Champion, da denken sie sich, ja, der muss simpel bleiben, aber dadurch, dass er simpel bleibt, wird er einfach absolutes Stat-Monster. Ich muss gerade sagen, ich habe echt was gegen diese simple Champions, die so stark sind. Darius,
Lulu. Sivir. Every day I make bricks for the new hut. This process will take time and I have to fetch water frequently, but in the end it will all be worth the effort. User joined your channel. So. Hallo? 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 Geburtstagskind. Ich mitspiele. Vielleicht nächste. Ja, das hat schon 2 verloren. Es wird kein nächstes geben. Ja, wenn meine Midlane mal aufhört zu inten, ne? Alter, Udir kriegt einen AOE-Slow. Das ist jetzt ein Frostphönix und kein Feuerphönix mehr. Was ist denn bitte ein Frostphönix? Ja, hä? Anivia? Ne? Also der Frostphönix aus der Asche, oder wie? Okay. Ja, vielleicht heißt es dann nicht mehr Phönix, sondern keine Ahnung, Anivias kleiner Bruder oder so. Ich weiß nicht, wie heißt denn Frost? Kann doch alles kaputt machen, Johannes, ne? Das nennt man Logik, Philipp, das nennt man Logik. Also vielleicht bespiele ich gleich nochmal Sivir. Bin nicht sicher, ob das so schlimm wäre. Aber irgendwie, deine Sivir cleart Waves nicht so schnell, ne? Ja, muss man einen Skin kaufen. Da kannst du mal bitte investen. Der Abuser aber weiter Akali. Oder Victor. Victor läuft komisch, also richtig gut gerade. Zwei Jordels weg. Muss erst spannend, das ist zu neu. Der gerade einen verendeten Büffel gefunden. Mal 6 Botlane-Bands, ja, das. Ah, der Draven-Bann ist ein bisschen Overkill, muss ich sagen. Er ist schon stark gerade. Aber er braucht halt einen Spieler, den muss man richtig können. Sonst sieht er weak aus, ja. Hey, die Silas-Epidemie is back. Ah. Ist das so schlecht, Ezreal? Ich weiß, was für Spieler Ezreal picken. Ja, Solo Q. Oh, wie spielen den? Die am Tower stehen und Qs schießen. Aha. Uff. Okay. Ja. Feel the thorns embrace. Baby.
Ja, ist Winter. Queen? Was ist Queen? Keine Ahnung. Queen? Quinn. Bro! Es ist. Holy shit! Also, Queen kenne ich nicht, ne? Ja, der hat Lautschrift gemacht. Ich habe gerade das einfach nur. Wer kennt den Champion Queen denn nicht, ne? Queen, Alter. Und was ist WE? Whatever, oder? Oh, whatever. Ah. Warum hast du. Warum? Wir haben. Warte mal. Naja, alles gut, nochmal. Ich hab gerade Rainlag gehabt. Philipp, du könntest einfach auch mal Kartus spielen, ne? Kartus? Ja, will ich instant verlieren, oder was? Hä? Hübschen Gegner drin. Ich bin so schlecht mit Kartus Qs, das ist der Wahnsinn. Ultet vor jedem Dragonfight mal. Okay. Leck mich am Arsch nicht. Also unser Team ist beyond garbage in Kombination. Also der einzige Vorteil ist, ja, habe ich keinen Vorteil im Moment. Doch, du bist der Vorteil. Ja, aber ich bin ziemlich anfällig für Nautilus Ult und Fiddle Ult. Ich gegen dich. Naja, eigentlich muss unser Team euch ganken. Twin Rengar müssen einmal Vayne killen und dann müssen sie Roman und Samira und Fiddle in den Arsch ficken. Ich glaube, dann haben wir eine Win-Chance. Enemy. Genau. Beide, ne? Die kommen nicht. Wir können da nicht hin. Da der Bot-Side. Ja, ich glaube, das ist wichtig. Der First Gank muss schon top sein. Weil das ist ein uncontested Gank. Never mind. What is happening? Ich glaube, ich bin zu schlecht für das Spiel. Ich verstehe das nicht. Warum wartet mit Topside und geht wieder Topside? Ach, der hat ja auch noch in seinem Jungle gewartet. Was? Ist okay. Das stimmt mich irgendwie ziemlich positiv, dass er nicht weiß, wie sein Champion heißt, den er gefickt hat. Ich könnte mir das halt nicht spielen, ne? Der startet, die sind beim Red. Hat 2 Minions gemisst. I'm trolling. Das ist nicht so. Ich glaube, es gibt keinen schlimmeren Champion-Minions wissen als Victor. Da könnte ich mir noch vorstellen. Was? Weiger. Ach, Weiger. Hm. Ne, der muss echt froh sein, dass er überhaupt Minions kriegt am Anfang. Okay, somehow, der für mir. Things happening. Okay, nice. Das stimmt mich positiv. Kann nicht hier sein eigentlich. Er kann nicht, wenn der hier gankt. Ne, eigentlich nicht.
Oh mein Gott, ich miss. Oh, ich choke. Okay, ich Big Lead in der Mitte jetzt. Er choked auch. Ich krieg's Knight nicht drauf, ne? Ja. Okay. Das ist Big, Mann. Komplett 8 Minions. Back. Viertel kriegt aber XP, aber nicht für viele. Wait until my seeds take root. Ich rush Mercs. Ja, ich rush Mercs. 3 gute für Mercs. Ja, vor allem kann ich dann richtig Bonobo in der Mitte spielen. Pinch der, sagst Ja. For some reason 10 Farm hinter. Das ist doch, glaube ich, normal, oder? Er spielt. Hammer pusht. Der kommt Mitte, der kommt Mitte. Wer ist das? Naut oder was? Naut. Okay. Ja, das kann gut sein, ich habe ja keinen Flash. The forest holds many surprises. Der kriegt hier einen Roam auf, probably. Er macht's nicht. Er ist die ganze Zeit hier drin gestanden. Alter. Das Skill geht wieder auf der Top, wird fatal langsam. Oh, wow. Aber das gewinnen die, das gewinnen die, das gewinnen die, das gewinnen die. Darf einfach. Schön. Big. Mach dir das Bad weg. Du kannst eigentlich farmen bleiben. Nützt der? Nee. Just a harmless flower. Da. Er überlebt mit einem AP, Mann. Ich bin so unlucky, fuck.
Okay, Game Losing Play. What the fuck? Ja, die Quinn. Das war echt abzusehen, Mann. Wenn die nicht weiß, wie ihr Champion heißt, Mann. Das ist halt illegal, Mann. Out läuft durch 3 Pflanze durch. Raum. Bei dem Ditch. Geh mal nicht, bitte geh nicht zum Tor. Bleib mal ein Stück weiter weg, wegen Viertel. Fürs Gold kann's kommen, aber muss echt auch eine aufpassen. Pflanze drüber. Ja, wir werden uns ja beide, jetzt sind wir einfach tot. Okay. Ich habe jetzt Mercs, jetzt dürfte es besser werden für mich. Ich habe jetzt. Ich weiß, der Rengar. Der ist bei dir, gell? Ja, ich weiß. Kein Wart für dahinter. Soll ich da kommen? Ja. Okay, Silas fightet mich, kann ich. Jetzt kann ich. Sind weit weg. Sind gerade los. Silas hat mich gerade Komm angegeben. mit dem mit Ult. Müssen halt aufpassen, Fiddler hat nicht geultet. Da. Wart hier. Ja. Hier kommt das Half-Life. Oh no. Oh, bist du stark? Ein Monster. Ist das ein Death Cap Second Game? Ja. Okay, ich muss jetzt clean spielen. Dann ist es eigentlich gegessen, das Game. Ja, wir haben keine Ahnung. Naja, Ed ist Ed, ne? Jede Minute, der Solo laned und Free Farmt ist super strong.
Samira ist nicht im Game, das ist sehr, sehr wichtig. Schon wieder mit dem. Ja, jetzt müssen wir mal vor dem Viertel aufpassen. Wenn der eine Dangerous Ult trifft, könnte das ganze Game flippen, leider. Somehow ist die Samira noch schlechter, oder was? Die Roam, ich muss Steph laufen. Das. Ich hab dem mitgegeben, Big, der ist Oh, ich Half-Life. brauch meine Pflanze hier. Ja. Stunt. Gleich eh. Guck wegen Viertel. Müssen First Tower mitnehmen. Was der echte? Kommt. Ich hab Nurks, I don't care. Okay, Mercs ist der Play gewesen. Ed ist auch hinten. Oh, ich mag das Item nicht mehr auf Ed dabei. Big. Jetzt ist Frank auch big. Da haben wir einen, der die Dinge auf Sidelane abfacken kann. Jetzt ist halt genau den Viertel einfach jedes Mal in den Arsch ficken, der kriegt gar nichts mehr hier. Ja, hier ist eine Ward. Wo? Da Mitte auf der unteren Seite. Hier. Nee, da wo ich jetzt drin stehe. Viertel ist Topside. Aber Viertel kann nicht crossen auf Drakes Seite, ist eigentlich free. Dürfen den eigentlich nur nicht crossen lassen, dann soll das Game. Ich darf das nicht machen, was ich gerade mache. Ich bin so stronger. Muss einfach nur chillen. Lass er einfach kommen. Oh. Schön. Weiße Mitte ein, oder? Ja. Ja, der Viertel, der dealt auch Damage. Ja, der Ezreal hat einen Farm mit kalte gegen 2. Oh. Der Bisano. Ne. Ich gehe Hourglass Ride einfach nur für Safety. Ah, mache ich das? I'm not sure. Ja. Nur Naut, du brauchst von nichts eigentlich. Ja. Ich habe jetzt Rabber fertig. Was wir hier machen. Bin jetzt ein wandelnder One-Shotter eigentlich. Fiddler hat immer noch kein Hourglass. Der kommt da auf die... Oh, okay.
Aber ich will hier back, ehrlich gesagt. Ich Ja, hab so geht. Nicht so. Botlane. Oh. Ich bin jetzt wandelnder One-Shotter. Ich würde jetzt gern Botlane übernehmen, dann können wir. Ja. Wollen wir den. Kann ich den Blue Buff holen? Das Problem ist, ich darf nicht sterben an das. Den, ich dachte, du meinst unseren. Ich krieg unseren Blue Buff nicht. Ja, nochmal. Aber der Viertel, der hat keinen Bock mehr, Skim so. Seit 5 Minuten kein Bock wie das Bamping die ganze Zeit. Fun. No. Ich hab Ulti nicht rausgekriegt. Alles gut. Ich hatte Tower. Okay. Schönes Sonia. Egal, der ist weak. Ja, der nicht. Oh doch, der auch, aber der killt ihn. Oder nicht? Ich kann den Ding nicht angreifen. Geh. Ich sehe besser. Parrot? Baron? Break. Ich kann nichts mehr drücken. Recall einfach mal. Ich kann meine Q nicht drücken. Ich muss gleich mal irgendwas testen, ob ich wieder queuen kann. What the fuck? Das gerade auch in dem Moment, wo ich keinen Mana hatte und danach hat sie auf Mana umgeswappt. Oh. Kann ich Possession? Ich kann nicht queuen. Ja, du kannst schon. Achso. Ich kann nicht queuen. Ja, plug mal deine Tastatur aus und wieder. Aber ich kann Q schreiben. Du hast bisher Escape deine Einstellungen geändert? Mache die Baron. Ne, sind wir. Okay, die haben zum Glück aufgegeben. Ich darf einfach nicht bei den Ezreals bleiben, bei den Sibios bleiben. Die müssen das alleine spielen. Dafür haben sie pickt. Ist einfach besser. Holy moly, Philippa Schlacht. Damage spiele ich allein. Das habe ich die 25. Ich war out of this world fett, Mann. Das ist frech gewesen. Ich war ein bisschen überrascht, wo du Drittel Leben hattest und die Samira mit 2 Spells fast one-shottet hast.
Gut, Level 14. Ich glaube, die war da auch ein wenig überrascht, muss ich sagen. Der Viertelkill war geil. Er läuft seinen Wölfen Ult, er ist einfach tot fast. Und dann ist er noch gegen die Wand geflasht. Ich muss noch kurz in Custom gehen gegen What the fuck war das, Mann? Alles ging noch, ich konnte es noch schreiben. Morgen kommt meine neue Tastatur. Was ist bestellt? Wo ist meine Tastatur? Hier. Naja, nicht genau die, aber die hier ohne LED. Und mit Silver Switches. Aki, hab's doch gesagt. Hey, die machen gute Tastaturen. Du musst ohne Scheiß mal eine holen dir. Ich mein. Ich kann dir meine alte schicken, Johannes. Sag's mir Trader diesmal. Oh. Andersrum. Aber ich glaube, meine jetzige müsste. Was hat die für Switches? Glaube ich ja. Ich habe Cherry Red Switches, glaube ich, gerade. Ja. Hast du Silber überhaupt schon mal gehabt? Nee. Weißt du, was du kaufst? Ja. Und wenn ich es richtig in Erinnerung hatte, haben die Silber Switches so Beste von allem sein sollen. Die haben so einen Anschlagpunkt wie die braune und Reaktionszeiten wie die rote oder sowas. Ja, das sind so die neuesten, die es gibt, ja. Und ja. Ich muss mal gucken, wie gut ich die finde, aber die sollen echt gut sein, ja. Nee, ich hab buggt. Wenn ich. The fuck habe ich gemacht? Ich hab mein Game kaputt gemacht, Jonas. Mal ausloggen und wieder einloggen. Vielleicht fixt es das. Ich kann Q schreiben. Aber jetzt geht's wieder, hä? I guess.
It's just business.